Everything is wet, everything is saturated, everything is at a breaking point, and there's more rain coming. Rain is the last thing Californians need right now. Das Letzte, was Kalifornien jetzt noch braucht, ist Regen, denn es führt zu zahlreichen Überschwemmungen. Wenn wir uns in Los Angeles alleine die Überflutungen ansehen, Montecito ist besonders stark betroffen. Viele Menschen mussten evakuiert werden. Wir sehen hier ein kleiner Bach, der mittlerweile zu einem reißenden Fluss geworden ist. Wir müssen uns aus diesem Gebiet begeben. Diese Person wurde eingeschlossen, als diese Person versucht hat, die Straße zu überqueren. Viele Feuerwehrkräfte sind im Einsatz, um die Menschen hier herauszuholen. 14 Menschen wurden auch in dieser Region gerettet. Viele Menschen werden in ihren Fahrzeugen von den Wassermassen überrascht. Wir rufen dazu auf, dass sie sich nicht ins Auto setzen und versuchen, auf diesem Wege nach draußen zu kommen. Auf diesem Truck wurden die Bremsen quasi zerstört, sodass es gar nicht mehr funktioniert hat. Die Polizei hat uns aufgehalten und hat uns nicht mehr durchgelassen. Es war zu gefährlich. Eine weitere Gefahr sind umfallende Bäume. Der Boden ist dermaßen aufgeweicht, dass es nicht mehr möglich ist, für die Bäume auch noch stehen zu bleiben. The National Weather Service in Los Angeles says more than 15 inches of rain has already fallen across the coastal foothills. Es sind enorme Regenmengen, die auch laut staatlichen Angaben hier runterkommen. More than 500 homes were impacted by a sudden sinkhole. Also, this fire hydrant burst in Santa Barbara, forcing even more water into the street. Wir sehen, in der ganzen Region gibt es große Herausforderungen. Es regnet wie wahnsinnig, sagt dieser junge Mann.